Moin Moin und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Marius testet. Heute geht es wieder mit diesem Buch weiter, das Fahrtenferne Abenteuer. Und heute geht es um Feuer, die von selber Holz nachlegen. Falls ihr noch nicht wisst, was das Format Marius testet ist, erkläre ich euch das kurz. Ich habe einen Haufen an Survival, Outdoor, sonst was für Büchern und ich teste einfach die Sachen, die da drin beschrieben werden. Falls euch das interessiert, werde ich die Marius testet Playlist einmal hier oben im i verlinken. Wie schon gesagt, heute geht es um das Buch Fahrtenferne Abenteuer und das werde ich euch auch in der Videobeschreibung verlinken. Und zwar möchte ich euch jetzt 3 Feuerarten vorstellen. Einmal das Grubenfeuer, das ist ein Kochfeuer. Dann das Kaminfeuer, das ist ein Wärmefeuer. Und das Raupenfeuer, das ist auch ein Wärmefeuer. Für mich sind diese 3 Feuerarten deshalb interessant, weil sie sich von selber nachlegen und dadurch entweder eine gleichbleibende Hitze erzeugen oder man einfach oder das Feuer halt die ganze Zeit durchbrennt, obwohl man sitzt und quatscht oder sonst was macht oder eventuell auch schläft. Gerade wenn man ohne Schlafsack unterwegs ist oder dergleichen, greift man doch des Öfteren auf ein Wärmefeuer zum Schlafen auch zurück. Natürlich muss man das dementsprechend gestalten, dass es nicht so gefährlich ist, aber gerade da ist es halt angenehm, wenn man nicht jede halbe Stunde aufstehen muss, um Holz nachzulegen. Ja, nicht nur beim Schlafen kann das ja sinnvoll sein, auch wenn man einfach nett mit ein paar Leuten zusammensitzt, kann das ja auch durchaus seine Vorzüge haben. Also, warum nicht? Einige werden jetzt bestimmt denken, ein Feuer brennen lassen und dann daneben schlafen, das ist ja ganz schön gefährlich. Ja, es ist auf jeden Fall gefährlicher als ohne Feuer, in jedem Fall, ne? Wobei Feuer auch immer eine gewisse Gefahr mit sich bringt. Aber ich denke, wenn man das gut vorbereitet und es auch sicher ausführt, dann minimiert sich die Gefahr da wirklich. Und ich habe das schon öfters gemacht in irgendwelchen Survival-Trainings oder sowas oder im Winter. Es geht. Ja. Wie steht ihr dazu? Würde mich mal interessieren. Schreibt das mal gerne in die Kommentare. Ist Schlafen am Feuer okay? Kann man das mal machen? Ist das eine ganz geile Sache oder ist das doch zu risikoreich? Ja, beginnen wir mit dem Grubenfeuer. Die Idee hinterm Grubenfeuer ist, dass man im Grunde eine relativ steile Grube herstellt und man unten ein Feuer entfacht und das Holz dann immer nachrutscht. Das eignet sich halt gut als Kochfeuer, weil die Hitze ist ziemlich zentriert, es ist nicht windanfällig, ne, es rutscht von selber nach und als Wärmefeuer halt nicht so gut geeignet, weil es eben unten in der Grube ist. Ja, dafür brauchen wir jetzt aber erstmal eine Grube. Jetzt die Grube und bevor ich jetzt mit dem ersten Feuer starte, wollte ich noch 1, 2 Dinge sagen, die allgemeingültig sind zum Feuer machen, ne? Also wichtig ist, dass immer um die Feuerstelle herum das möglichst frei ist und nichts Entzündliches ist, dass man am besten das Feuer auch mit einem Erdwall oder mit Stein einfasst. Dann sollte über dem Feuer generell nichts sein und das Feuer sollte auch von leicht entzündlichen Quellen weit genug entfernt sein, so dass wenn Wind aufkommt, keine Funken irgendwie, was weiß ich, ins nächste Feld fliegen und das Feld dann anzünden. Ja, dann sollte natürlich am besten auch was zum Löschen in der Nähe sein, sprich Wasser oder Sand. So, dann mache ich mal das Feuer. Und dann werde ich die Kamera in Zeitraffer mitlaufen lassen. Und dann werden wir sehen, wie gut das funktioniert.
So, das Feuer ist im Grunde jetzt aus. Und so sieht das Ganze aus. Also wie ihr seht, einige sind tatsächlich umhängen geblieben. Ich weiß nicht, ob die Stöcker man steiler hinstellen hätte müssen. Aber gut. Ich würde mal sagen, so die Hälfte von den Stöckern ist nachgerutscht. Allerdings hat es nicht ausgereicht, um das Feuer komplett autark am Laufen zu halten. Das nächste Feuer ist das Kaminfeuer und das ist im Grunde auch denkbar einfach, das Prinzip. Und zwar habe ich hier schon so eine Rampe gebaut, da werde ich gleich Holz gegen stapeln und das Holz soll dann immer nach und nach ins Feuer reinrutschen. Und ja, dementsprechend würde man sich in diesem Bereich gegenüber von der Feuerrutsche dann aufhalten. So, ich habe jetzt ganz bewusst so kleine Stöcker genommen, weil ich denke, dass das sonst alles viel zu lange dauert. Ne? Und ja, ich habe heute auch noch andere Sachen vor, außer hier Feuer zu machen. Ja, ihr habt es ja gesehen. Das ist jetzt das, was übrig geblieben ist. Und ja, ich könnte mir vorstellen, dass das bei einem größeren, heißeren Feuer ganz gut funktioniert. Aber hier, naja, es hat schon irgendwie funktioniert. Aber es ist hier an der Kante ist das Holzstück hängen geblieben. Und dadurch ist es halt nicht weitergerutscht. Als ich dann einmal kurz hier angetippt hatte, da ist es dann sofort weitergerutscht. Ja, aber ihr habt auch gesehen, ich habe ja ununterbrochen noch mal was nachgelegt und so, was natürlich nicht Sinn der Sache ist, ne? Weil sonst wäre das Feuer aus gewesen. Und ich glaube, das ja, ist wirklich nur eine Sache, die kann man mit größeren Feuern machen. Werde ich auch noch mal ausprobieren, wenn ich das nächste Mal ein Feuer mache. Und ja, dann werde ich auf jeden Fall berichten auf Instagram und Facebook, denke ich mal. Ja, auf zum dritten Feuer. So, das dritte Feuer ist jetzt das sogenannte Raupenfeuer und dabei ist die Windrichtung ganz entscheidend. Deswegen werfe ich mal ein Büschel Gras in die Luft und ich habe hier keinen Wind. Ja, aber die Wolken, die kommen auf jeden Fall von da. Von daher werde ich mal einfach annehmen, dass das die Windrichtung ist. Und zwar funktioniert das Raupenfeuer folgendermaßen. Man hat ein Stück Holz, das drunter liegt. Na, ich muss es genau andersrum bauen. So. Also, hier mache ich jetzt mein Feuer. Da liegt hier das Stück Holz drunter. Hier ist so das nächste Zundernest, sag ich mal. Da liegt wieder ein Stück Holz drauf. Und dann ist hier wieder das nächste Zundernest. Da liegt dann wieder ein Stück Holz drauf. Ich glaube, so in dieser kleinen Versuchsreihe werde ich es belassen. Ich werde allerdings da noch mal wirklich ein bisschen Zunder jeweils mit zutun.
ja, damit das dann auch wirklich funktioniert. Also, naja, ich bin skeptisch. Schauen wir mal. Ja, also das war's wohl. Hat nicht so richtig gut geklappt, wobei ich einmal gedacht habe, dass das doch was wird, weil der ist schon ganz schön angekohlt hier. Aber ja, ich denke auch hier wäre wieder eine bessere Vorbereitung angesagt. Beziehungsweise das sorgfältiger aufzubauen, vielleicht auch enger zusammen. Ich glaube, dann hätte das tatsächlich funktioniert. Und ich glaube, das hätte wirklich auch einen Verzögerungseffekt gehabt, dieser Raupenaufbau. Aber da muss dann eine deutlich sorgfältigere Vorbereitung getroffen werden. Ja, das waren die 3 sich selbst nachliegenden Feuer. Nun mein Fazit. Im Großen und Ganzen denke ich schon, dass das funktionieren kann und auch eine gute Möglichkeit ist. Es ist aber vielleicht nicht so einfach, wie man sich das vorstellt. Und ja, ich glaube, bei den letzten beiden lag es auch ein bisschen an meiner Sorgfältigkeit, dass das nicht so gut funktioniert hat. Ja, aber von den Grubenfeuer bin ich auf jeden Fall überzeugt und das finde ich eine richtig gute Sache, das funktioniert sehr gut. Das würde ich auch wieder so anwenden. Bei den Kaminfeuer, ich glaube, das funktioniert als Wärmefeuer eigentlich auch recht gut, aber nur in einer größeren Dimension. Wenn man wirklich ein richtig heißes Glutnest hat und da immer wieder wirklich dickere Holzstücke raufrollen können, ich glaube, dann funktioniert das schon. Und das Raupenfeuer finde ich eigentlich auch eine ganz geile Idee. Ist, glaube ich, aber auch das, was am ehesten anfällig ist, auszugehen. Ja, selbst bei den Kaminfeuer kann im Zweifelsfall, ja, entweder hört es dann doch irgendwann auf zu brennen oder es brennt halt einfach diesen Stapel hoch. Ja, aber das Raupenfeuer, da besteht natürlich die Gefahr, dass es einfach irgendwann aufhört. Wobei ich denke, wenn man wirklich in guten Abständen immer wieder Zunderhäufchen macht, dann würde das auch gut funktionieren. Muss man noch mal ausprobieren. Ja, das war heute echt ein langes und anstrengendes Video. Ne, ich habe auch nebenbei sonst was alles für Sachen gemacht, Rasen gemäht. Ja. Ich hoffe, das war es wert und euch hat das Video gefallen. Und wenn das so ist, dann lasst es mich wissen und gebt einen Daumen nach oben, beziehungsweise schreibt auch gerne Kommentare dazu. Und wenn generell euch das gefällt, was wir so machen, dann empfehle ich euch, den Kanal zu abonnieren und auch die Glocke zu drücken, dann verpasst ihr keine weiteren Videos. Und ja, in dem Sinne, bis zum nächsten Mal und denkt dran, Leute, Zeit für Abenteuer ist nicht irgendwann, sondern genau jetzt.